Hallo und herzlich willkommen bei Sugar Princess. Heute zeige ich euch eine schnelle Torte, eine einfache Torte und eine No-Bake-Torte, denn es ist ja schon in vielen Orten sommerlich geworden. Der Frühsommer ist endlich da und es ist teilweise recht heiß. Bei uns in Hoffenheim war es schon fast 30 Grad und da hat man nicht so viel Lust, den Ofen anzuwerfen, auch noch obendrein. Deswegen jetzt meine erste Sommertorte für dieses Jahr und dann geht es erstmal für uns in die Pfingstferien. Die Torte besteht aus einem leckeren, ganz einfachen Krümelboden und einer super cremigen Frischkäse-Sahne-Zitronencreme und ist natürlich wunderschön dekoriert. Für diese schnell gemachte Torte findet ihr alle notwendigen Mengenangaben und das Rezept zum Ausdrucken wie immer hier unten unter dem Videotitel in der Videobeschreibung. Vergesst bitte nicht, den Kanal zu abonnieren, wenn ihr es noch nicht getan habt. Einfach hier unten auch die kleine Glocke aktivieren, dann bekommt ihr immer eine Benachrichtigung, wenn ich ein neues Video hochlade. Jetzt die nächsten 2 Wochen werde ich erstmal Pause machen. Wir sind wieder in Kroatien. Wer mag, kann uns auf Facebook und Instagram folgen. In den Stories werde ich täglich etwas Schönes teilen. Und für alle die jetzt unbedingt noch mehr sehen wollen, ihr findet bestimmt noch was in meiner Playlist. Los geht's, wir machen uns gleich an den Boden. Erstmal werde ich mir 200 Gramm Butterkekse zerkleinern. Also eine ganze Packung. Ich werfe mir die einfach in den Mixer. Ihr könnt sie aber auch mit dem Rollholz in einem Gefrierbeutel einfach zerkleinern. Das ging schnell. Die Kekse sind zerkleinert. Ich habe sie in meinen uralten Thermomix gegeben und geschreddert. Hinzu kommt 85 Gramm zerlassene Butter. Ich gebe die immer ganz gern einfach in die Mikrowelle, ein paar Sekunden bei 600 Watt. Und jetzt einfach gründlich vermengen. Nehmt da gerne eure Lieblingskekse und eure beste Butter, denn umso besser wird der Krümelboden natürlich schmecken. Also bei so wenigen Zutaten und so wenig Mühe muss man natürlich dann auch entsprechend die besten Zutaten verwenden. So, wenn alles gut vermischt ist, dann können wir hier unsere Keksbröselmasse schon in unsere Form geben. Ja, die Form kleiden wir am besten mit einer Folie aus oder wenn ihr eine Springform verwendet, dann eben mit Backpapier und Folie vielleicht. So ist unser Aufbau. Sugar Princess Cake Board, damit man die Torte einfach nachher gut verheben kann. Darauf dann eine Tortenpappe. Bei mir eine Tortenspitze. Das muss natürlich nicht sein, aber ich finde es gut. Dann kommt unser Ring darauf. Ich habe ihn jetzt auf 22 cm eingestellt. Ihr könnt die Torte aber auch auf 20 cm herrichten. Also da ist so ein bisschen Spielraum. Hinein kommt jetzt noch meine Folie, Tortenrandfolie, damit ich einfach später dann die Torte gut vom Rand lösen kann. Ihr könnt diese Folie wiederverwenden. Die gibt es auch bei mir im Shop in verschiedenen Höhen. Am besten mit einem kleinen Tesafilm fixieren. Und jetzt können wir die Kekskrümel hier reingeben. Ein bisschen verteilen schon mal, dass die Folie sich auch andrückt. Jetzt mit der Sugar Princess Streichhilfe festdrücken. Das geht damit wirklich super. Ihr könnt auch zur Not ein Glas nehmen, aber mit diesem Werkzeug geht es noch besser. Entlang gehen und schön festdrücken. Wer möchte, kann auch einen Rand hochziehen, einen kleinen. Aber ich mache die No-Bake-Torten eigentlich immer nur am Boden. Ziehe keinen Rand hoch. Ich finde, bei so einer Torte muss das nicht sein. Und ihr seht, super einfach geht das mit der Streichhilfe. Hier so einen Krümelboden in der Form festzudrücken. Richtig schön andrücken, dass sich dann die Kekse und die Butter noch mehr verbinden und dass wir nachher einen schönen, knusprigen Boden und die leckere Creme zusammen haben. Dann können wir diese Form schon mal in den Kühlschrank stellen, damit der Boden einfach schön fest werden kann und kümmern uns um die Creme. Für die Füllung verwende ich 600 Gramm zimmerwarmen Frischkäse. Den habe ich mir vorher schon rausgestellt und ich habe so ein bisschen das Wasser abgegossen, bevor ich das jetzt hier zugebe. Darüber siebe ich jetzt 100 Gramm Puderzucker, 80 bis 100 Gramm, also ich nehme 100, aber ihr könnt auch nur 80 nehmen. Und am besten wirklich sieben, denn Puderzucker ist oft klumpig, dass wir wirklich einen feinen Zucker haben. Dann natürlich noch unsere Zitronenschale, ja, so die Hälfte der Zitrone kann man abreiben und hier dazugeben. Darauf achten, dass das Weiße an der Zitrone dran bleibt, denn das wollen wir nicht, schmeckt oft bitter. Und ich reibe mir dann nachher den Rest der Zitrone auch noch ab und gebe auch noch etwas Saft hinzu, nämlich ungefähr 1 bis 2 Esslöffel.
So, das reicht erstmal. Wie gesagt, die restlichen Zesten auch abreiben, denn die können wir auch zur Dekoration verwenden und auf einem Tellerchen trocknen lassen einfach. Die lasse ich dann immer gerne trocknen. Und wenn wir noch frische zesten wollen, können wir ja auch noch eine weitere Zitrone abreiben und dann für die Dekoration am nächsten Tag verwenden. Sehr schön. So habt ihr immer getrocknete Zitronenschale daheim. Ungefähr einen Esslöffel Saft noch hinzupressen. 1 bis 2, ich würde jetzt mal sagen die halbe Zitrone. Bei mir ist sie recht groß. Also ich kann euch sagen, das duftet ja super lecker. Und jetzt schön verrühren miteinander. So etwa 1 Minute und dann ist jetzt hier das auch schon fertig. Was für ein leckerer Zitronenfrischkäse ist jetzt entstanden. Gerne abschmecken, ob euch genug Zitrone drin ist oder ob ihr noch mehr Zitronenzesten oder noch etwas Saft hineingeben wollt. Denn jetzt können wir uns die Sahne aufschlagen und die noch gerade hier unterheben. Jetzt die kalte Sahne, und zwar 300 Gramm Sahne, in einem kalten Gefäß möglichst steif schlagen. Weiche Spitzen sollten stehen bleiben und ich gebe noch etwas Sanapat hinzu. 2 Teelöffel, denn wir haben ja 300 Gramm und da passt das dann auch. Erst immer so ein bisschen anschlagen und jetzt können wir unser Sanapat hinzugeben. 1, 2, ich gebe mal 3 Löffel hinzu, dass auch wirklich die Füllung gut fest wird. Noch was vergessen, nämlich die Vanille. Vanille kommt bei mir in die Sahne immer dazu. Ich habe wieder eine frische Flasche Vanilleextrakt und so etwa 1 Teelöffel. Kann man hinzugeben, das schmeckt dann besonders lecker. Vanilleextrakt bekommt ihr auch bei mir im Shop. Weiche Spitzen bleiben stehen. Sie muss nicht super knallefest sein, vielleicht noch ein klein bisschen. Jawohl. Sehr schön. So können wir die Sahne wunderbar unter unsere Frischkäse-Zitronencreme rühren. Und das machen wir jetzt. Dann ist unsere Creme für die Torte auch schon fertig. Unsere wunderschöne Zitronen-Frischkäse-Creme wird jetzt noch verfeinert mit der aufgeschlagenen Sahne. Einfach gerade hier unterheben. Die Sahne kann ruhig weich aufgeschlagen bleiben, das macht nichts, denn das Ganze wird sich festigen während der Kühlzeit. Der Frischkäse wird ja wieder fest und wir haben ja auch noch das Sanapat mit drin. Also das klappt auf jeden Fall, da macht euch keine Gedanken. Das wird dann eine wunderschöne Creme. Und wie ihr seht hier, wahnsinnig lecker. Ich habe probiert, schmeckt fantastisch. Salz brauchen wir hier nicht, denn im Frischkäse ist meistens etwas Salz drin. Das reicht uns. Und jetzt können wir hier unsere Creme auch schon auf dem Keksboden verteilen. Mein Tortenring war in der Tiefkühltruhe. Und jetzt kommt hier unsere Creme auf den Boden. Das ist schon ein Wahnsinn. Ich freue mich schon auf diese Torte. Es riecht so lecker nach der Zitrone. Bisschen schon mal vorverstreichen. Dann komme ich jetzt gleich mit meiner Streichhilfe. Denn mit dem Spatel ist das immer nicht so ganz so schön. Sugar Princess Streichhilfe, das perfekte Werkzeug für solche schmalen Torten. Man kommt in alle Torten, die so etwas weniger ausufernd breit sind, wunderbar rein und kann hier das perfekt verstreichen. Wunderbar, glatt gestrichen. Jetzt darf die Torte mindestens 4 Stunden, gerne auch über Nacht, in den Kühlschrank. Das ging schnell, meine Lieben. Wunderbar. Wir können hier den Ring ein bisschen lockern und dann nach oben hochziehen. Dann können wir hier unsere Kleberchen natürlich entfernen. Und jetzt können wir uns die Folie vorsichtig ablösen. Und jetzt werden wir einfach hier oben noch ein schönes Bild auf die Torte zaubern. Und zwar diesmal asymmetrisch. Ich habe hier ein paar Zitronenscheiben. Und dazwischen setze ich die Blaubeeren. Ein klein bisschen andrücken natürlich. Dann zwischendrin eine Meringue. Und zwischendrin natürlich auch noch die Blütchen.
einfach im Halbmond dekorieren und so ein bisschen hier zur Seite auslaufen lassen. Zitronenzesten darüber streuen, so ganz leicht. Die hatten wir uns ja abgerieben. Und damit schließt sich dann auch hier der Kreis. So, ihr seht, eine Sache habe ich noch überlegt. Und zwar habe ich noch hier an die Seiten halbierte Zitronenscheiben gesetzt. Einfach, weil ich hier noch so einen kleinen Spalt hatte, weil die Creme da nicht richtig reingelaufen ist. Und wenn ihr da auch so unschöne Lücken habt, dann kann man das wunderbar mit den Zitronenscheiben jetzt hier verdecken. Und das sieht einfach dann wirklich wunderschön aus. Lasst uns probieren. So, dann wollen wir unser gutes Stück mal anschneiden. Ihr seht, ich habe es noch ein bisschen dekoriert mit Blaubeeren. Dann macht das wirklich einen super Anblick auf der Kaffeetafel. Ohne viel Mühe und mit viel schöner Deko. Und dann können wir unsere leckere Zitronentorte probieren. Schaut mal, wie süß. So ein Mini-Stückchen passt hier genau auf meinen Teller. Und kriegt natürlich auch noch eine oder zwei, damit es schöner aussieht. So, meine Lieben, wirklich schön frühlingshaft diese Torte und schnell gezaubert und macht richtig Spaß. Man muss nicht so viel arbeiten, darf aber viel mehr dekorieren. Also wirklich genial. Und jetzt machen wir mal den Taste-Test. Wie schmeckt sie denn, unsere Torte? Geht wunderbar durch. Mega zitronig, sehr, sehr luftig, leicht, locker, cremig. Sehr cremig. Super lecker. Genau mein Ding. Toll auch mit den Blaubeeren. Das gibt dem Ganzen noch so obendrauf so eine fruchtige Note. Also richtig klasse. Total lecker. Eine super Sommertorte. Unbedingt mal ausprobieren. Das war meine schnelle Zitronentorte ohne Backen. Hübsch dekoriert mit Zitronenscheiben und Blaubeeren und Meringue. Ich hoffe, ihr backt sie einmal nach. Sie ist wirklich super lecker und schnell gezaubert, wenn man mal nicht so viel Lust hat und den Ofen nicht anschmeißen möchte. Ich freue mich schon auf eure Fotos. Schickt sie mir gerne auf Facebook oder Instagram. Die Links dazu findet ihr hier unten unter dem Videotitel in der Beschreibung. Sowie auch den Rezeptlink zum Nachlesen und zum Ausdrucken, wie auch den Link zum Shop, wo ihr alle nötigen Zutaten und Utensilien bekommt. Und jetzt wünsche ich euch ganz viel Spaß beim Backen. Wir sehen uns dann nach dem Pfingstferien wieder am Sonntag um 10 Uhr, wie immer. Und bis dahin alles Gute, bleibt gesund und viel Spaß. Tschüss!